Guter Gott, heute Abend komme ich zu Dir, voller Dankbarkeit in meinem Herzen. Danke, dass Du mir einen so lieben Menschen zur Seite gestellt hast, für all die Momente, in denen wir einander verstehen, für die Unterstützung, die wir uns geben und die Liebe, die wir teilen. Ich spüre Deine Gegenwart in dieser Beziehung, in den kleinen Gesten, in den liebevollen Worten, in den Umarmungen, in der Stärke, die wir füreinander sind. Danke, dass Du uns zusammengeführt hast, dass ich diesen Menschen an meiner Seite haben darf. Segne ihn, behüte ihn und lass uns weiterhin in Deiner Liebe wachsen. Gib mir auch die Kraft, ein Segen für ihn zu sein, mit Geduld, Verständnis und Herzensgüte. Danke, dass ich nicht alleine bin, sondern dass Du mir jemanden gegeben hast, der mein Leben bereichert, der es mit mir aushält und das Leben mit mir teilt. Ich danke Dir von Herzen. Umgib diesen Menschen nicht nur an diesem Tag und nicht nur in dieser Nacht. Amen. Ich danke euch. Untertitelung des ZDF, 2020